السلام عليكم، مرحبا بكم. معكم خوكم خليل، فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم معنا واحد الضيف مميز اللي هو جيسي خدامه كممرضه في المانيا. دوزات الاوس بيلدونغ وخدامه تقريبا سنتين ولا ثلاثه ديال السنوات في الدومين ديال التمريض. وجبنا باش تحكي لنا على التجربه ديالها وتحكي لنا على اسرار المهنه. الناس اللي باغيين يجوا في التمريض غادي تعطيكم بزاف ديال المعلومات احسن مني انا، حيت ماشي الدومين ديالي. Dass du gekommen bist. Immer gerne. Das freut mich. Kannst du dich kurz vorstellen für die Leute, die dich nicht kennen? Ich bin Jessica, arbeite in der Pflege, bin 25 und erzähle jetzt ein bisschen was darüber. Sehr gut. So, Jessie, da habe ich für dich ein paar Fragen vorbereitet. Sonst werden wir den ganzen Tag jetzt hier quatschen ohne Ende, damit wir erstmal eine Richtung haben. Was hast du eigentlich als Ausbildung gemacht? Also ich habe einmal Gesundheits- und Krankenpflegerhelfer gemacht. Ja. Das war eine einjährige Ausbildung, Ja. und danach die Gesundheits- und Krankenpflegeausbildung, die war 3-jährig. Okay. Kannst du uns jetzt ein bisschen erzählen, was ist der Unterschied zwischen diesem alten Modell und was jetzt neu, diese neue Bezeichnung Pflegefachmann? Also Pflegefachmann und Pflegefachfrau genau das gleiche wie jetzt die Krankenschwester oder die Gesundheits- und Krankenpfleger. Nur dass es jetzt halt anders genannt wurde und dass es das Schulische jetzt ein bisschen verändert wurde. Wir hatten andere Stundenaufteilungen und unseres hieß mehr jetzt zum Beispiel wie die Krankenlehre der Niere. Und das heißt jetzt aber in der neuen Ausbildung nur noch die Niere und dann lernt man gleich alles drumherum. Und wir hatten zum Beispiel nur die Niere, haben gelernt, was das ist und hatten dann das nächste Fach, wo wir dann auch zu der Niere gelernt haben. Und jetzt gibt es nur noch Fächer zu den Krankheitsbildern. Okay, wenn ich dich gut verstanden habe, also so viel ist es nicht geändert. Nein, Also es heißt eigentlich nur anders. Ja. Und im Ende des 3. Lehrjahres kann man sich jetzt entscheiden, ob man Kinderkrankenpfleger, Altenpfleger oder normaler die Krankenpfleger, Spezialität kann genau. man das am Ende machen. Kannst du uns ein bisschen von der Inhalt von der Ausbildung eigentlich berichten? Also so grob, was lernt man also im Allgemeinen in der Ausbildung? Also ich muss sagen, als Schüler habe ich bei mir in der Ausbildung viel gelernt, wie ich mich um die Menschen kümmere, wie ich erkenne, dass der Mensch was braucht, ohne dass er mir jetzt sagt, er hat Schmerzen. Meistens sieht man, wenn der Patient verkrümmt da liegt, weiß man, er hat Schmerzen, auch wenn er vielleicht sagt, mir geht's gut. Und auch, dass man zum Beispiel selbstständiger arbeiten kann und dass man auch selbstständiger ein Leben wird. Das hat mir die Ausbildung so viel gezeigt, dass man nicht immer überall Hilfe braucht, sondern einfach versuchen, und wenn man es falsch macht, dann wird das einem schon gesagt und daraus lernt man. Aber es ist halt auch vieles Unschönes in der Pflege. Darauf kommen wir nachher. Ja. Und man wird halt auch sehr als Schüler verheizt. Aber so im Großen und Ganzen lernt man halt wirklich die Körperpflege, die Krankheitsbilder, wie man mit den Menschen umgeht, wie man für die Menschen da sein muss und kann. Anatomie lernt ihr auch viel? Ja, Das ist auch vielleicht... viel Latein, also Okay. so Anatomie wirklich nur auf Latein, und Latein ist gar nicht so einfach. Glaube ich. Es kann sein vielleicht, dass diese Anatomie das schwierigste Fach in der Ausbildung ist. Also ich fand persönlich Recht am schwierigsten, weil das so trocken ist. Also das ist wirklich nur Lernen. Anatomie, da kann man sich doch nochmal Eselsbrücken bauen und ein bisschen besser lernen und verstehen als Recht. Aber auch windig lernen meinst du, Ja. muss man Anatomie mehr Ja. als verstehen oder so. Oh ja. Und wie kann man die Vorläufe in der Praxis vorstellen? Also wie meinst du das jetzt? Was man so in der Praxis macht? Man kommt hin, dann kriegt man erstmal eine Übergabe von dem Nachtdienst oder von dem Spätdienst, was die Patienten gerade hatten, warum sie da sind, was noch mit den Patienten ablaufen soll, welche Untersuchungen sie noch kriegen. Dann geht man rum, guckt sich die Patienten selber nochmal an. Und dann, wenn man einen Frühdienst hatte, wäscht man zum Beispiel erstmal die Patienten, die Hilfe brauchen bei der Körperpflege. Oder wir müssen auch manche Patienten anders positionieren, weil sie sich selber nicht richtig drehen können, damit sie keine wunden Stellen an den Körper bekommen. Und dann kommen die Ärzte, dann erzählt man da ein bisschen mit den Patienten und mit den Ärzten. Die legen dann fest, was noch passiert, welche Medikamente angeordnet werden.
Ja, und dann muss man das ausarbeiten, was die Ärzte einen angeordnet haben. Und dann überträgt man das dann dem Patienten, der kriegt neue Medikamente oder Infusionen oder darf sogar nach Hause, wenn es ihm besser geht. Okay, das ist gar nicht schlecht. Redet man über Abteilungen oder mehr über Stationen oder wie ist es bei euch? Also ich sage Abteilungen, aber das ist mehr Abteilungen bei uns, also in meinem Bereich. Ja, Aber bei euch nennt bei man uns sind das Stationen. Stationen. Ja, In der Ausbildung, also läuft hier auch über viele verschiedene Ja. Stationen. also wir hatten viele Stationen. Ich bin, glaube ich, insgesamt über, ich müsste jetzt lügen, ich glaube 8 oder 9 Stationen gelaufen selber. Kannst du uns ein paar Stationen nennen? Die Psychiatrie, Ja. allgemein die innere Chirurgien, Allgemeinchirurgie, Gefäßchirurgie, Neurochirurgie, Orthopädie, genau, Altenpflege. die Urologie, genau, ins Pflegeheim mussten wir, um da auch mal zu gucken, wie es ist. Kinderstationen sind wir gegangen, eigentlich überall, wo man mal Das gehört alles zu der reingucken. Ausbildung. Genau. Okay. Und was ist deine Favorite Also Station? in der Ausbildung oder jetzt? Gab es einen Unterschied? Ja. Okay. Dann Also damals und jetzt. In der Ausbildung war es tatsächlich die Neurochirurgie, weil ich mich da gut mit dem Personal verstanden habe. Ja. Und jetzt würde ich aber prinzipiell eigentlich nur noch auf wirklich eine Lungenstation oder auf eine HNO-Station, also Hals-, Nase-, Ohrenarzt-mäßiges. Gibt es da einen Grund dafür oder dahinter? Ich würde sagen, die Patienten sind angenehmer. Okay. Ja. Also pflegeleicht Ja. meinst du? Okay. So eine kurze Frage, die ich gar nicht vorbereitet habe, aber die mir gerade aufgefallen ist. Wie sieht es aus bei euch, also in dem Bereich mit dem Fachkräftemangel? Müsst ihr also mehr arbeiten oder werden die Azubis früher selbstständig? Also es kommt drauf an, wir haben auch Azubis, da denkt man sich, ja, ist jetzt nicht so gut, was er macht, aber wir haben auch viele Azubis, da kann man schon, denen erklärt man was und dann weiß man, das machen die richtig und da kann man die auch schon mal eher selbstständiger losschicken. Unsere Krankenpflegehelfer machen halt ganz viel und ja klar, wir haben überall Kräftemangel, wir kriegen jetzt auch ganz viele, wir haben eine Kollegin, die kommt aus Albanien. Die wird jetzt richtige Schwester bei uns, sie hat ihre Prüfung jetzt bestanden. Da freuen wir uns schon. Haben auch welche von der Ukraine bei uns, die sich ganz gut machen. Also wir kriegen auch wirklich von drumherum gut Zuschuss. Ja. Also ich Cool. muss sagen, bei uns im Haus merkt man es gar nicht so doll. Okay. Es geht. Schön. Aber in anderen Häusern vielleicht Ja. mehr oder weniger. Die andere Frage, die mir wieder aufgefallen ist, kommen diese Personen zurecht? Also ich gehe davon aus, dass sie die Sprache beherrschen, manche mehr, manche weniger. Wie wichtig ist die Sprache vielleicht in dem Bereich oder in dem Alltag jetzt in dem Pflegebereich? Spielt das eine große Rolle? Gibt es Missverständnisse ab und zu? Oder? Also ist schon sehr wichtig. Unser Haus guckt dann auch immer, dass wir haben ganz viele Ärzte, die auch ukrainisch oder albanisch oder was weiß ich nicht sind, die dann auch Deutschkurse machen mit den Schülern und mit den auszubildenden Schwestern und dann übersetzen die und lernen das mit denen, damit die besser Deutsch sprechen können. Wir hatten auch viele Missverständnisse schon, wo man dann wirklich rudern musste, damit diese Fehler wieder ausgeglichen werden. Aber dann spricht man mit der Person und versucht es ihr nochmal zu erklären, damit das nächste Mal nicht passiert. Und bis jetzt ist immer alles ganz gut, hat es Sehr schön. funktioniert. Ja, also die Fälle sind bei euch, glaube ich, noch schlimmer als in einem anderen Bereich. Das Ja. geht um Lebens und Tod, Ja. ne? Da muss man nicht viel verkehrt machen. So, jetzt kommen wir zu den Schwierigkeiten in dem Bereich. Also jeder Bereich hat Schwierigkeiten, ja? Was sind die Schwierigkeiten deines Erachtens oder nach deiner Erfahrung? Was war für dich schwer? Ich muss sagen, Tod ist sehr schwer, das kann nicht jeder. Ja. Ich fand meinen ersten Toten auch ja, nicht so schön. Er sah zwar friedlich aus, aber es geht doch schon sehr nah an einen ran. Also man muss wirklich schon sehr mit seinen Gefühlen kämpfen oder auch wenn man die Menschen begleitet zum Sterben hin. Das ist auch nicht so schön. Wenn dann die Familie noch drumherum ist und so traurig und man selber ein sehr emotionaler Mensch ist, geht das schon sehr ans Herz. Und man muss sich wirklich auch sehr zusammenreißen. Klar, man darf Gefühle zeigen, aber man muss so einen guten
Zwischenpart finden, dass man nicht zu viel Gefühl, aber auch nicht komplett kalt ist. Ja, sonst ging eigentlich immer alles. Also ich finde wirklich, Tod- und Sterbebegleitung ist somit das Schwerste. Wird man immunisiert irgendwann mit der Zeit? Also wenn ich jetzt so die Schwestern sehe, ja. Also viele werden schon ganz schön kalt bei sowas. Du noch nicht? Ich nicht, nein. Okay, das ist ja unterschiedlich von einer Person zu einer Person. Sonst in der Ausbildung gab es noch Schwierigkeiten oder in dem Alltag im Allgemeinen, was du für dich also als Schwierigkeit siehst? Im jungen Alter eine Pflegeausbildung zu machen, naja, man nimmt halt alles auf die leichte Schulter und lernt nicht viel. Also Schule war sehr schwierig, weil man halt auch viel auswendig lernen musste und wenn man nicht gerne lernt, ist es eine große Hürde. Und in der Praxis sind halt viele Schwestern. Es gibt wirklich Hexen als Schwestern, wo man sich dann denkt, ja, das brauche ich jetzt nicht unbedingt, die auch wirklich ein sehr erniedrigt haben, dass man eigentlich keine Lust mehr auf die Arbeit hatte und immer Angst hatte, wenn man sie gesehen hatte. Das ist, glaube ich, wie in jedem Beruf. Ne? Also, ja, die Zusammenarbeit ist sehr wichtig. Manchmal hast du jetzt so arschige Kollegen, die dir die Arbeit einfach schwieriger machen. Was verdient man nach der Ausbildung? Das kommt tatsächlich ganz von dem Haus drauf an, wie viel das Haus geben möchte. Also als Krankenpflegehelfer verdient man in manchen Häusern netto nur 1.400 € und in manchen Häusern verdient man netto 2.000. Also es kommt wirklich drauf an. Und als Krankenschwester verdient man in manchen Häusern 2.000 netto und in manchen anderen Häusern 3.200. Also das ist halt eine große Spanne. Das ist unterschiedlich, also von der Bundesland. Genau. Ja. Aber nach deiner Erfahrung, was sind die Häuser, die mehr bezahlen? Sind diese katholischen, wie heißt es? Diese katholischen die katholischen, katholischen Krankenhäuser, sie bezahlen immer nach Tarif oder mehr als die anderen Einrichtungen? Ja. Okay. Aber von der Arbeitskleber... Ist wie eine kleine Familie. Ist es Wenn auch man besser? in so einem kleinen Krankenhaus ist das vom Klima, als ob du in deiner eigenen Familie bist. Du kennst jeden, du kannst mit jedem normal reden, du brauchst kein Siezen, du kannst gleich hingehen, kannst du mir mal bitte helfen? Ich brauche jetzt, und jeder hilft wirklich jeden, egal ob der jetzt nur in der Funktionsdiagnostik ist und eigentlich nur EKG schreibt, der hilft dir auch mal, einen Patienten anders hinzulegen. Ist Cool. ganz schön, ja. Glaube ich. Was magst du in deinem Beruf? Mit den Menschen zu arbeiten und für die Menschen da zu sein, wenn sie wen brauchen. Ganz viele reden auch nicht über ihre Probleme und können mit der Familie nicht drüber reden, weil sie Angst haben, die Familie zu verletzen oder was Falsches zu sagen. Und da ist man halt dann als außenstehende Person immer jemand, wo die Leute zwar brauchen, ehe sie den Vertrauen zu einem gefunden haben, aber wenn sie dann Vertrauen zu einem haben, erzählen die einen so viel, dass man sich denkt, oh, okay, das wusste ich auch noch nicht. Das ist schön, dass sie mir das sagen. Und da freut man sich, weil man dann weiß, schön, er vertraut mir und vertraut mir das auch an. Und ich kann ihm jetzt vielleicht helfen. Das Vertrauen, das gewinnt nicht jeder und nicht so schnell. Schön. Was magst du nicht in deinem Beruf? Dass die Ärzte und die Schwestern sehr gegeneinander arbeiten. Gegeneinander, okay. Das klingt nicht schön. Nein, das ist aber tatsächlich in jedem Haus so. Also egal, wo man ist. Und das kommt aber nach außen zu den Patienten manchmal gar nicht so durch. Manche Patienten merken das und sagen dann, was ist denn los mit euren Ärzten? Warum sagen die euch nichts? Aber tatsächlich arbeiten die Ärzte sehr gegen die Schwestern, was sehr traurig ist, weil so kann man nicht sich um den Patienten kümmern, wenn die Ärzte meinen, wir machen jetzt das und das, die Schwestern machen es und im Hinterhalt sagen dann die Ärzte, nee, das war doof, was die Schwester gemacht hat, obwohl die Ärzte das ja wollten. Okay. Das klingt ja verrückt. Ja. Aber das ist häufig so. Also du weißt, wie dein Beruf jetzt läuft. Ja. Das ist schade. Das könnte zum Beispiel nicht jeder wissen, was du jetzt sagst. Hast du einen Tipp oder Tipps für die Leute, die die Ausbildung jetzt machen wollen und wie die Ausbildung jetzt erfolgreich abschließen können?
Also wer wirklich diese Ausbildung machen möchte, sollte vorher erstmal ein Praktikum machen oder ein freiwilliges soziales Jahr oder ein Bundesfreiwilligenjahr oder wie die heißen, um einfach mal zu gucken, ob das wirklich für einen ist, weil Pflege kann nicht jeder und man braucht sehr viel Empathie für diesen Beruf. Das hat auch nicht jeder. Genau. Und am besten wirklich mal vorher reinschnuppern, ob das wirklich für einen was ist. Und wenn ja, viel Geduld mitbringen, viel lernen, auch wenn es einem vielleicht keinen Spaß macht. Das muss man wirklich, leider Gottes. Und ja, man hat halt auch teilweise nicht mehr so viel Privatleben. Vor allen Dingen nicht mal als Schüler, weil man halt sehr viel arbeiten ist. Und lernen muss. Ja. Arbeitet ihr auch in 3 Schichten? Also Ja. eine Schichtarbeit? In der Ausbildung darf man auch Nacht arbeiten? Ja, in der Ausbildung darf man ab den halben 2. Lehrjahr Okay. darf man dann Nachtschichten. Und wenn man halt volljährig ist. Okay, ja Man klar. muss volljährig sein und die Hälfte vom 2. Lehrjahr. Überstunden ist es bei euch auch kein Tabu mehr, oder? In meiner Ausbildung war es noch so, wir durften zum Beispiel nur 10 Nächte in der Ausbildung machen. 10 Nächte. Ich habe mehr gemacht. Okay, Aber das glaube ich. Also Ausnahmen. das hat man dann halt nicht mehr protokolliert auf diesen auszubildenden Heftern, die man bekommen hatte. Ja, weil. Ja. Aus dem guten Grund. Ja. Aber Überstunden, also außer jetzt Nachtschicht oder so, die gibt es auch bestimmt. Überstunden gibt es auch, ja. Damit Wenn man muss man mal rechnen. eine halbe Stunde, wenn man gerade bei irgendeinem Patienten ist, sagt man ja nicht, oh, jetzt habe ich Feierabend, jetzt gehe ich nach Hause und lässt den Patienten da nackig liegen. Dann macht man die halbe Stunde halt noch dran, kümmert sich um den Patienten und geht dann nach Hause. Überstunden sind auch mal ganz gut, wenn man mal einen Tag eher gehen möchte. Da kann man sagen, hier, ich habe Überstunden, ich würde jetzt mal lieber eher gehen. Ja. Gut. Hast du schon mal eine Anekdote erlebt in deinem Job? Eine was? Eine Anekdote? Irgendwelche lustige, verrückte Ja. Situation, Geschichte? Ja, tatsächlich. Unsere Patienten, muss ich sagen, sind eigentlich immer relativ lustig, zum Glück. Schön. Und ich verspreche mich immer sehr viel auf Arbeit. Also meine Sätze sind manchmal sehr wirre, vor allen Dingen frühmorgens, dass die Patienten mich mit großen Augen angucken und ich die Patienten angucke und sage, der Satz hat keinen Sinn ergeben, oder? Nee. Ich so, dann gehe ich noch mal kurz raus und komme noch mal rein. Und dann gehe ich wieder rein, sage den Satz in der richtigen Reihenfolge und dann kriege ich aber doofe Sprüche, also doofe, lustige Sprüche. Ja. Das kann man zwar nicht mit jedem Patienten machen, aber es gibt viele Patienten, die dann auch sagen, wo ich hingehe, so, untenrum schon gewaschen. Also, na, untenrum habe ich nichts. Also, die sind halt manchmal dann auch sehr witzig. Ja. Thema Waschen ist ja kein Tabu, ne? Also waschen muss man wissen Ja, und muss man machen, muss man können. ja. Ja? Und für diejenigen, die keine Ahnung, also das macht man ja, glaube ich, ja auch, die allermeisten machen das erst jetzt in der Ausbildung für das erste Mal, Ja. glaube ich, ne? Aber da gewöhnt man sich, also das ist ja auch, das gehört zu der Ausbildung, das ist ja auch Genau. was Menschliches und da gewöhnt man sich dran. Ja, Ja? Da muss man es gibt Leute, die keine Ahnung, wie sie ticken, du weißt, was ich Ja. meine. Habt ihr auch sowas jetzt? Ja. Habt ihr solche Leute jetzt zum in der Beispiel Ausbildung? unsere Albanerin, Ja. bei denen ist das halt so, da wäscht die Familie die kranken Leute und keine Schwester und keine Schüler. Das macht halt nur die Familie. Und als sie halt bei uns angefangen hat, musste sie halt einen fremden Menschen waschen. Und das war halt erstmal, ich muss jetzt diesen fremden Menschen anfassen. Wo man dann halt da mitgeht und ihr erstmal alles zeigt. Sie muss erstmal nichts anfassen, nur mal zugucken und vielleicht erstmal einen Lappen reichen. Oder dem Patienten den Lappen für die Hand und fürs Gesicht reichen. Und vielleicht schon mal den Rücken von dem Patienten waschen. So langsame Annäherungsversuche. Also ich konnte auch nicht gleich, man hat auch Angst, bei Frauen ist es was anderes, ich bei einer Frau zu waschen, ich kenne meinen Körper, ich weiß, wie ich mich wasche und wie ich eine andere Frau waschen muss. Aber ich weiß halt nicht, wie ich jetzt zum Beispiel einen Penis waschen muss, wenn ich anfange mit der Ausbildung. Ja. Weil man damit halt nie Erfahrungen gemacht hat. Mit einem kleinen Bruder ist es mal was anderes, so ein kleines Ding da in der Hand zu halten. Und ja, das merken dann aber auch meistens die Männer und sagen dann,
gib mir den Lappen, ich mache das schnell selber. Ich sehe, du hast da noch Angst, weil man auch nicht weiß, kann ich da jetzt so ziehen und kann ich da jetzt richtig lang schrubben oder so von den Patienten. Das ist halt schon eine sehr große Überwindung für die, Ja. sich schon vor fremden Menschen nackt zu zeigen und sich dann auch noch sozusagen anfassen zu lassen. Ja. Auch noch in solchen intimen Bereichen Ja. wie Gesicht und intimen Bereich Po und Brüste. Also das ist wirklich immer so, da muss man wirklich sehr einfühlsam mit dem Patienten sein und auch erklären und versuchen, es so angenehm wie möglich zu machen. Und ihr wächst beide in dieser Genau. Situation quasi. Und man versucht dann auch immer, dass immer die gleiche Person reingeht, damit halt die eine Person, die kranke Person, immer wieder die gleiche Person da hat und sich nicht jeden Tag auf wen anders. Und wir versuchen es auch, wenn wir jetzt einen männlichen Kollegen da haben, dass er dann auch zu den Männern reingeht und dem Mitwaschen hilft und nicht unbedingt eine Frau. Manchmal ist mein männlicher Kollege nicht da, da muss ich rein. Klar. Aber wenn es möglich ist, versucht man dann, dass Mann zu Mann geht und Frau zu Frau, damit man einfach auch dieses Wohlfühlen erhalten kann. Gibt es da in Ihrem Bereich bestimmt auch Weiterbildungen für die Leute, die sich jetzt weiterbilden möchten? Ja. Wie viele Chancen gibt es, also wenn man sich verbessern möchte, keine Ahnung, noch was erreichen will? Also eigentlich kann man viel. Man muss halt nur mit seiner Stationsleitung und vielleicht mit der Pflegedienstleitung reden, weil ganz oft wird es auch von dem Haus bezahlt, so eine Weiterbildung, wenn man drüber redet. Man könnte zum Beispiel einen Praxisanleiter machen. Das heißt, man macht eine, ich glaube, 2-jährige Schulung, um dann die Schüler, die kommen, anzuleiten, wie sie was machen müssen. Dass man halt immer eine bezogene Krankenschwester oder einen Pfleger da hat, der dann den Schülern alles in Ruhe erklären kann. Man kann auch zum Beispiel einen Wundmanager machen, das geht auch 2 Jahre. Wundmanager. Da kümmert sich dann halt wirklich über die ganzen Wunden bei den Patienten, wie man die richtig versorgt, wie die ganzen Verletzungen aussehen, wie die heißen, was es da für Grade gibt, wie tief so eine Wunde sein kann. Und die werden aber halt dann nochmal extra vergütet. Also wenn du Fortbildung machst und dich weiterbildest, kriegst du meistens auch mehr Vergütung dann noch dazu. Ja, noch mehrere Verantwortungen, Genau. das ist hier auch klar. Gut, also, wie nennt man das? Also Entwicklungsmöglichkeiten gibt es in dem Bereich. Ja. Kann man danach auch studieren, wenn man das will? Oder gibt es die Möglichkeit, wenn man auch studieren will? Also klar, man könnte auch so ein, wie nennt man das? Man könnte jetzt studieren und nebenbei diese Pflege mitmachen. Duales Studium? Genau. Und ganz viele machen das, wenn sie noch wissen, ah gut, ich möchte jetzt gerne doch noch Ärztin machen oder Kann man das Arzt. überhaupt? Ja, ja. Nach der Ausbildung? Oder? Ja. Ja? Cool. So, Jessie, wie gesagt, Dankeschön Immer für gerne. die tolle Information, was du uns jetzt erklärt hast. Kann nicht jeder wissen, Ja, außer diejenigen, die es selber gemacht haben. Genau. Wie siehst du dich aus? Das ist eine blöde Frage. Wie siehst du dich jetzt auch in der Zukunft? Hat der Bereich noch Potenzial oder wird was in dem Bereich geändert zum Positiven oder bist du Also, optimistisch in der Zukunft? Der Bereich wird immer da sein, weil es wird immer kranke Menschen geben, es werden immer alte Menschen geben und das wird auch nicht weggehen. Und ja, also ich denke, es wird bestimmt auch mehr Technik noch dazukommen, was einen sehr unterstützt und auch viel Arbeit abnehmen wird. Aber dieser Beruf wird halt immer bleiben und halt immer ein großer Bestandteil sein. Die werden immer suchen und man wird immer in diesem Beruf eine Arbeitsstelle finden, egal wo man hinzieht, egal wo man hin möchte. Das ist jetzt die Frage, das habe ich jetzt auch vergessen. Wie sind die Chancen auf dem Arbeitsmarkt? Eigentlich hoch. Es kommt halt drauf an, wo du gerne arbeiten möchtest. Es gibt auch viele ambulante Pflegedienste, die zu einem nach Hause fahren und einem zu Hause helfen mit Duschen, mit Baden, mit Wohnung aufräumen, mit Einkaufen. Das ist zum Beispiel nicht so meins, weil ich gehe nicht so gerne in fremde Wohnungen rein, weil viele wohnen nicht so schön, was man sich erwünscht. Und da suchen sie tatsächlich sehr viele Leute, weil dort
die Schichten anders aufgebaut sind. Du musst in der Nacht kaum los, du hast aber immer dein Telefon bei dir und wirst angerufen. Und dann musst du halt hinfahren, mitten in der Nacht, aus deinem Schlaf rausgerissen. Und wenn du Frühdienst dort hast, dann bist du bis mittags unterwegs, kannst dann 2 Stunden zwischendurch nach Hause und musst dann nochmal 2 Stunden los. Und deswegen machen ganz viele ambulante Pflegedienste nicht, weil die mit diesem Arbeitskonzept nicht zurechtkommen. Das ist ja auch schwierig. Also Ja. du weißt gar nicht, wann du Genau. arbeiten sollst. Du kannst nichts planen, gar nicht. Genau, die Pflegeheime suchen viel, weil da keiner hin möchte, weil halt da sehr viel Arbeitsaufwand ist. Pflegeheime. Ja. Dort sind nicht nur die alten Menschen, oder? Nee, da sind tatsächlich auch manchmal junge Menschen, die schwere Verkehrsunfälle hatten und dann nicht mehr selber zu Hause zurechtkommen. Oder die einfach geistig und psychisch nicht mehr so stabil sind, dass man jetzt sagt, du könntest jetzt zu Hause weiterleben und ambulanter Pflegedienst kommt. Das geht manchmal einfach gar nicht. Weil die jetzt vergessen, ständig angewiesen. zu essen, zu trinken, auf Toilette zu gehen. Und das ist halt dann schön, wenn sie doch 24 Stunden Betreuung haben und immer einen da haben, der sich um einen kümmert. Okay, cool. Dann glaube ich, wir haben jetzt alles geantwortet. Vielen Dank nochmal, dass du die Einladung erstmal akzeptiert hast, dass du uns jetzt diese wunderbaren Tipps und Infos jetzt gegeben hast. Immer gerne. Danke nochmal. Wir verabschieden uns. كان معكم كوكو خالد. الله يطرسكم نشوفكم في الفيديو الجاي. Peace.